Blizzard hat eine neue Shop-Währung fürs Housing eingeführt und ihr könnt euch diese beiden Plüschis damit kaufen. Um die neuen Deko-Items zu sehen, müsst ihr in den Battle.net-Shop gehen. Geht einfach auf WoW und scrollt runter. Dort gibt es den geliebten Plüschwolf und den geliebten Plüschlöwen. Einzeln oder als Paket, wo ihr je 4 Kopien von einem bekommt. Um sie zu kaufen, braucht ihr die neue Währung Heimtaler. 100 Heimtaler kosten 1 Euro. Ihr könnt euch aber wie gewohnt mit Ingame Gold eine WoW-Marke kaufen und mit dieser Battle.net-Guthaben aufladen. Ihr müsst also nicht unbedingt Echtgeld investieren und könnt euch alles auch einfach mit Gold kaufen. Folgt mir gerne für mehr Guides und Tipps.